Der Sommer kam leis in jenem Jahr, als wäre sich selbst nicht sicher, ob bleiben dürfte. Über den Hügeln hing ein sanfter Dunst, und die Felder lagen in einem matten Gold, das nur in den frühen Morgenstunden leuchtete. Ich erinnere mich an den Geruch von feuchtem Gras, an das Knistern der alten Holzstufen unter meinen Füßen, wenn ich barfuß aus dem Haus trat, noch bevor das Dorf erwachte. Die Welt war damals klein, und doch fühlte sie sich unendlich an. Ein paar Häuser, eine schmale Straße, die sich durch die Felder zog, und irgendwo hinter dem Bach die Mühle, in der das Wasser nie aufhörte zu sprechen. Ich war 16, vielleicht 17, und die Tage flossen ineinander wie warme Milch in Honig. Es war die Zeit, in der ich Lea begegnete. Sie wohnte am anderen Ende des Dorfes, in einem Haus mit blauen Fensterladen und einem Apfelbaum davor. Wenn der Wind kam, wehten die Blütenblätter bis auf den Weg, und manchmal fielen sie in ihr Haar. Ich glaube, ich habe mich in diesem Moment verliebt, ohne es zu wissen. Lea war anders als die anderen. Sie sprach leise, aber in ihren Worten lag eine Ruhe, die stärker war als jedes Lachen. Sie sammelte Steine am Fluss, kleine, glatte Steine, die sie in Gläser legte, weil sie sagte, sie wolle das Geräusch des Wassers festhalten. Ich verstand das damals nicht, doch heute denke ich, sie wollte das Leben selbst festhalten, in seiner Zerbrechlichkeit, in seinem Rinnen und Verschwinden. An den Nachmittagen saßen wir oft auf der Brücke über dem Bach. Das Wasser glitt unter uns dahin, als trüge es die Zeit fort, und manchmal dachten wir, es würde uns mitnehmen, wenn wir nur lange genug hinunterschauten. Ich erinnere mich an das Licht, das durch die Blätter fiel, an die Mucken, die im Abendgold tanzten, an das Summen der Welt, das sich anfühlte wie ein stilles Versprechen. Eines Tages brachte Lea eine alte Kamera mit, die ihrem Vater gehört hatte. Sie sagte, sie wolle den Sommer festhalten, damit er nie vergehe. Wir lachten, als sie mich bat, still zu stehen, während sie das Foto machte. Doch der Wind blies ihr Haar ins Gesicht, und sie lachte, und ich lachte mit ihr. Das Bild war unscharf, verschwommen, und doch, jedes Mal, wenn ich heute daran denke, scheint es mir das klarste Bild meiner Jugend zu sehen. Ich wusste nicht, dass Erinnerungen manchmal wie Schatten sind. Man bemerkt sie erst, wenn das Licht zu schwinden beginnt. Die Tage wurden länger, aber der Sommer begann. Leiser zu atmen. Ein Hauch von Abschied lag schon in der Luft, den niemand benennen wollte. Die alten Männer saßen vor dem Wirtshaus und sprachen über den Regen, der nicht kam, über die Ernte, die dürftig sein würde, und über die Zeit, die schneller verging, als sie wollten. Lea und ich gingen oft den Hügel hinauf, dorthin, wo die Weizenfelder sich im Wind bogen. Sie sagte, sie wolle sehen, wie die Sonne das Land verlässt. Ich verstand erst später, dass sie schon damals an Abschiede dachte. In jener Nacht, als die Glühwürmchen über den Feldern schwebten, sagte sie plötzlich, sie müsse weg. Nicht weit, nur in die Stadt, zu lernen, sagte sie. Doch in ihrer Stimme lag etwas, das ich nicht greifen konnte. Ich wollte etwas sagen, etwas Großes, etwas, das sie halten würde. Aber die Worte blieben in meiner Kehle, wie Vögel, die den Himmel vergessen hatten. Sie lächelte nur und sagte, wenn du mich vermisst, schau in den Wind. Er tragt alles fort, was wir nicht festhalten können. Am nächsten Morgen war sie fort. Nur ein Brief lag auf der Bank vor dem Haus. Kurz, fast flüchtig, wie ein letzter Atemzug. Ich las ihn so oft, bis die Tinte verschwamm. Wochen vergingen. Der Sommer blieb noch ein wenig, als wolle er mich trösten. Doch irgendwann verlor er den Mut. Der Regen kam, das Gras wurde schwer, und der Himmel zog sich zusammen.
Ich arbeitete mit meinem Vater auf dem Feld. Schwieg mehr, lachte weniger. Und manchmal, wenn der Wind durch die Reihen der Aaren ging, glaubte ich, ihren Namen zu hören. Jahre später, als ich längst fort war, kehrte ich für einen kurzen Sommer zurück. Das Dorf hatte sich kaum verändert, nur kleiner war es geworden, leerer. Viele der Fensterladen waren geschlossen und die Mühle stand still. Ich ging den Weg hinunter zur Brücke und alles war da. Das Wasser, die Steine, das Summen der Bienen. Nur sie fehlte. Ich wusste, dass sie nicht zurückgekommen war. Jemand sagte, sie lebe in einer Stadt im Norden, vielleicht Hamburg, vielleicht Bremen. Ich wollte es glauben, aber tief in mir wusste ich, dass manche Menschen nicht fortgehen. Sie verschwinden nur leise, wie ein Nebel im Morgenlicht. Ich setzte mich auf die Brücke und sah dem Wasser zu. Es klang noch immer gleich, nur mein Herz hatte sich verändert. Es schlug langsamer, schwerer, aber es erinnerte sich, und ich verstand, was Lea gemeint hatte, als sie von dem Wind sprach. Ich blieb bis in die Dämmerung. Die Schatten wurden länger, das Dorf lag still. Ich schloss die Augen und hörte das Rauschen der Bäume. Für einen Moment glaubte ich, sie sei da ganz nah, ihr Lachen, ihr Atem. Vielleicht war es nur der Wind, oder vielleicht war es Erinnerung, da es sich weigert, zu sterben. Ich ging nach Haus, Schritt für Schritt, über denselben Weg, den wir so oft gegangen waren. Und in der Ferne, über den Feldern, leuchtete der Mond. Er schien mir zu flüstern, dass nichts wirklich vergeht. Dass alles, was wir lieben, irgendwo im Wind weiterlebt. Am nächsten Morgen erwachte ich früh, noch bevor die Sonne das Dach des alten Hauses berührte. Das Zimmer roch nach Staub und Vergangenheit, nach Holz und Stille. Ich war nur als Besucher zurückgekehrt, doch etwas in mir wusste, dass ich niemals ganz fort gewesen war. Ich stand am Fenster und sah hinaus auf den Garten, der einst meiner Mutter gehörte. Die Rosen waren wild gewachsen, und der alte Birnbaum trug kaum noch Früchte. Ein paar Spatzen hüpften durchs Gras, und irgendwo in der Ferne hörte ich das Quietschen eines Fahrrads. Alles war vertraut, aber nichts war mehr gleich. Ich beschloss, ins Dorf zu gehen. Der Weg war derselbe geblieben, doch jeder Schritt klang anders. Früher hatte ich heier gelacht, hatte mit Freunden um die Wette gerannt, hatte mit Leersteine gesammelt. Jetzt lag über allem eine dünne Schicht aus Schweigen. Wie Tau, der nie verdampft. Beim kleinen Laden an der Ecke traf ich Frau Berger. Sie war alt geworden, noch kleiner, noch leiser. Sie erkannte mich erst, als ich meinen Namen sagte. Ach, der Junge vom Müllerhof, murmelte sie und sah mich an, als käme ich aus einem Traum. So viele Jahre. Ich dachte, du warst längst irgendwo in der Stadt. Ich nickte und fragte, ob sie wisse, was aus Lea geworden sei. Frau Berger sah kurz zu Boden, dann wieder zu mir. Sie war hier vor ein paar Sommern, sagte sie langsam. Nur vor ein paar Tagen. Sie hat nach dir gefragt. Ich spürte, wie etwas in mir still wurde. Und dann ist sie wieder fort. Niemand weiß wohin. Ich bedankte mich, aber die Worte klangen fremd. Ich ging hinaus, ließ die Tür hinter mir zufallen, und der Wind nahm den Geruch von altem Holz und Brot mit sich fort. Am Nachmittag ging ich zum Fluss. Der Bach war schmaler geworden, das Wasser flatscher, aber es floss noch immer. Ich setzte mich auf denselben Stein wie früher, der jetzt von Moos überzogen war. Es war, als hatte die Zeit Eichen mit einer Decke zugedeckt, damit nicht friere. Ich erinnerte mich an Leas Stimme, an ihr Lachen, an die Art, wie sie den Kopf nähte, wenn sie nachdachte. Ich sah sie vor mir, als wäre sie nur ein paar Schritte entfernt. Dann bemerkte ich etwas. Zwischen den Steinen im Wasser glitzerte etwas Kleines, Rundes. Ich bückte mich und zog es hervor. Ein Glas, halb im Schlamm vergraben. Innen lagen kleine, helle Steine.
Die Oberfläche war milchig, das Glas verschlossen, doch ich wusste sofort, was es war. Leas Sammlung. Ich drückte das Glas in der Hand und das Licht brach sich darin. Für einen Moment glaubte ich, das Rauschen des Flusses darin zu hören, leise wie ein ferner Atem. Sie hatte es hier gelassen, vielleicht absichtlich, vielleicht als Zeichen. Ich saß lange da, das Glas in den Händen und die Zeit schmolz dahin wie Nebel über dem Wasser. In den folgenden Tagen begann ich, das alte Haus meiner Eltern zu räumen. Staub lag auf allem, aber unter dem Staub lagen Geschichten, Briefe, vergilbte Fotografien, eine getrocknete Blume zwischen den Seiten eines Busches. Und dann fand ich etwas, das mich innehalten ließ. Eine Postkarte, alt, mit verblasster Schrift. Sie war an mich adressiert, aber nie abgeschickt worden. Ich habe den Sommer wiedergefunden, stand darauf. Er ist nicht dort, wo wir dachten. Vielleicht findest du ihn auch. Kein Name, kein Ort, nur diese Zeilen. Und doch wusste ich, von wem sie waren. Ich hielt die Karte lange in der Hand. Vielleicht hatte sie hier gelassen, als sie noch einmal zurückkam. Vielleicht hatte sie gewollt, dass ich sie irgendwann finde, wenn die Zeit reif war. Am Abend ging ich hinauf zum Hügel. Der Wind war stärker geworden und die Sonne sank langsam hinter den Wald. Das Licht hatte diese Farbe, die nur der späte Sommer kennt, golden, aber schon mit einem Hauch von Abschied. Ich setzte mich ins Gras und legte das Glas neben mich. Der Wind fuhr hindurch, und für einen Augenblick hörte ich wieder ihre Stimme. Wenn du mich vermisst, schau in den Wind. Ich schloss die Augen und das Rauschen füllte die Welt. Es war, als würde der Sommer selbst atmen, irgendwo tief unter der Haut der Erde. Ich dachte an all die Jahre, die vergangen waren, an all das, was man nicht festhalten kann. An die Gesichter, die verblassen, an die Stimmen, die leiser werden, an die Träume, die man irgendwann nicht mehr träumt. Doch in diesem Moment fühlte ich etwas wie Frieden. Nicht, weil ich sie vergessen hatte, sondern weil ich sie endlich wiederfand. Nicht als Mensch, sondern als Erinnerung, die lebendig blieb. In der Nacht konnte ich nicht schlafen. Der Mond stand groß über dem Feld, und das Fenster war weit offen. Der Wind trug das Rascheln der Bäume herein, das ferne Plätschern des Bachs. Ich stand auf, ging hinaus, barfuß über den kalten Boden, und folgte dem Gerausch des Wassers. Der Himmel war klar und die Sterne schienen so nah, dass man sie fast berühren konnte. An der Brücke blieb ich stehen. Der Fluss war dunkel, aber das Mondlicht glitt darüber wie Silber. Ich legte das Glas auf das Geländer und sah es an. Vielleicht dachte ich, ist dies der richtige Moment. Ich öffnete das Glas, ganz vorsichtig, und warf die Steine eine nach dem anderen ins Wasser. Jeder Aufprall war wie ein Atemzug, ein Herzschlag, ein Stück Vergangenheit, das zurückkehrte, wohin es gehörte. Als der letzte Stein versank, fühlte ich Tränen in meinen Augen. Aber sie waren warm, nicht bitter. Ich sah in den Himmel und der Wind strich durch mein Haar, genau wie damals, an jenem Sommerabend, als sie lachte. Ich flüsterte ihren Namen leise, damit nur der Wind ihn hören konnte, und in der Stille antwortete mir das Wasser. Als der Morgen kam, war das Tal in Nebel gehüllt. Ich stand auf der Brücke und alles schien verschwommen, weit wie in einem Traum. Doch in mir war Klarheit. Manchmal, dachte ich, geht es nicht darum, jemanden wiederzufinden. Manchmal geht es nur darum, sich selbst wiederzusehen. In dem, was bleibt, nachdem alles vergangen ist. Ich wandte mich vom Fluss ab und ging langsam den Weg hinunter. Das Glas war leer, aber mein Herz nicht. Und als ich das Dorf hinter mir ließ, drehte ich mich noch einmal um. Der Wind kam von den Feldern,
trug den Duft von Gras und Erde und etwas Unbeschreibliches mit sich. Vielleicht war es Erinnerung, vielleicht war es Liebe, oder vielleicht war es einfach der Sommer, der endlich Abschied nahm. Der Nachmittag roch nach altem Holz und verstaubtem Papier, als ich das kleine Arbeitszimmer betrat, das einst meinem Vater gehört hatte. Durch das Fenster fiel ein schmaler Streifen Sonnenlicht, der wie eine goldene Brücke über den alten Schreibtisch lief. Ich öffnete die unterste Schublade, ohne zu wissen warum. Vielleicht, weil ich spürte, dass dort noch etwas wartete. Zwischen alten Rechnungen, einem Notizbuch mit vergilbten Seiten und einem zerbrochenen Fuller lag ein Briefumschlag. Kein Absender, kein Datum. Nur mein Name in einer Schrift, die ich sofort erkannte. Lea. Ihr Name war längst zu einem Echo geworden, das nur in stillen Nächten zu mir sprach. Und doch vibrierte er jetzt in meinen Fingern, als wäre sie gerade eben gegangen. Ich setzte mich, das Holz des Stuhls knarrte leis, als wollte es mir zu flüstern. Das seid keine Gnade kennt. Meine Hände zitterten, als ich den Umschlag öffnete. Das Papier war dünn, fast durchscheinend und roch leicht nach Sommer, nach Gras, nach Sonne, nach etwas, das man verliert, ohne es zu merken. Lieber Jonas, begann der Brief, wenn du das liest, bin ich vielleicht schon fort. Nicht weit, nur anderswo. Manchmal glaube ich, Erinnerungen sind wie Wellen. Sie kommen, auch wenn man sie nicht ruft. Sie bringen Salz und sie nehmen etwas mit. Ich wollte dir schreiben, bevor alles zu still wird. Ich legte das Blatt auf den Tisch, schloss kurz die Augen. Ihr Ton war da, ganz nah. Die es Lesewarme, die es selbst durch Worte hindurch atmete. Ich las weiter. Weißt du noch den Sommer, als wir auf der alten Brücke saßen? Du hast gesagt, dass das Wasser unter uns wie Zeit ist, immer in Bewegung. Immer auf dem Weg irgendwohin. Ich habe damals gelacht, aber ich glaube, du hattest recht. Ich bin gegangen, Jonas, weil ich Angst hatte, stehen zu bleiben. Weil ich dachte, ich musste das Leben suchen, bevor es mich vergisst. Deine Worte flossen in mich hinein wie kaltes Licht. Ich erinnerte mich an jene Brücke, an ihre Stimme, an den Geruch der Lindenbäume am Flussufer. Lea hatte immer diesen Blick gehabt, halb hier, halb woanders. Und wie leicht war das, was ich liebte, genau das, was ich nie halten konnte. Wie leicht, schrieb sie weiter, hatten wir bleiben können. Wie leicht war ich zu jung, zu verstehen, dass Nahe nicht bindet, sondern heilt. Aber falls du zurückkommst, denk daran, dass der Garten hinter dem Haus noch blüht und das Verzeihen manchmal das letzte Wort der Liebe ist. Ich legte den Brief auf den Tisch, starrte lange auf das Papier. Ein Sonnenstrahl wanderte über die Zeilen, bis er verblasste. Draußen rief ein Vogel, dann wieder Stille. Es war, als hatte die Zeit angehalten, zuzuhören. Am Abend ging ich hinaus in den Garten. Der Wind trug den Geruch von Regen und Erde. Und irgendwo in der Ferne klang das Lauten einer Glocke. Ich folgte dem alten Pfad, der an den Apfelbäumen vorbeiführte. Die Luft war feucht, der Himmel ein weiches Grau, das sich langsam in Blau verwandelte. Dort, hinter dem alten Schuppen, stand die Bank, auf der wir oft gesessen hatten. Die Farbe war abgeblättert, das Holz rau. Ich setzte mich, legte die Hände in den Schoß und sah in die Felder hinaus. Es war, als saße ich in einem anderen Leben. Und alles, was je war, stand in einem feinen Nebel vor mir. Ich hörte meine eigene Atmung, gleichmäßig, ruhig. Und für einen Moment glaubte ich, sie neben mir zu hören. Dieses leise Summen, das sie immer machte, wenn sie nachdachte. Ich sprach in die Luft. Lea, das Wort war kaum mehr als ein Hauch. Ich habe deinen Brief gefunden. Der Wind antwortete nicht, aber die Blätter bewegten sich, als hatten sie zugehört. Ich lächelte, ein müdes, stilles Lächeln. Du hattest recht, Erinnerungen sind Wellen.
Und manchmal bringen sie uns dorthin zurück, wo wir begonnen haben. Später, als die Dunkelheit kam, kehrte ich ins Haus zurück. Ich legte den Brief auf den Nachttisch, neben das alte Foto von uns beiden, das ich in einer Schublade gefunden hatte. Auf dem Bild lachten wir jung sorglos in einem Sommer, der nie enden wollte. Ich legte mich ins Bett, schloss die Augen und hörte das ferne Rauschen des Windes im Dachstuhl. Es klang fast wie das Meer, das in Leas Worten lebte. Ich dachte, dass vielleicht alles, was bleibt, nicht der Verlust ist, sondern die Art, wie man sich erinnert. Die Nacht senkte sich sanft über das Haus, und irgendwo im Traum sah ich sie wieder, an der Brücke unter dem goldenen Licht eines endlosen Sommers. Am Morgen lag der Brief noch dort, ruhig wie eine Hand, die nicht mehr loslässt. Ich nahm Eischen, faltete Eichen sorgfältig zusammen und legte Eichen in das alte Notizbuch meines Vaters. Vielleicht, dachte ich, gehört jedes Ende an einen Anfang. Vielleicht war dies meiner. Ich trat hinaus, die Sonne war schwach, aber warm. Das Gras war nass vom Tau, und über den Hügeln lag noch Nebel. Ein neuer Tag, still und klar. Und irgendwo in dieser Stille, tief in mir, war ein leises, friedliches Einverständnis. Nicht alles, was verloren geht, bleibt fort. Manches kehrt zurück in uns. Die Tage danach waren still wie eine Pause zwischen zwei Atemzügen. Ich verbrachte Stunden im Garten, beobachtete das Licht, das durch die Bäume fiel, und lauschte dem leisen Rascheln der Blätter. Es war, als hatte die Welt das Tempo gedrosselt, mir Raum zum Erinnern zu geben. Der Brief lag jetzt in der obersten Schublade meines Nachttisches, sorgfältig gefaltet. Aber in meinem Inneren blieb er offen, wie eine Frage, auf die ich noch keine Antwort hatte. Manchmal ging ich zum Fluss hinunter. Der Pfad war schmal, von Moos bedeckt, und die Luft trug den Geruch von nassem Holz. Das Wasser bewegte sich langsam, trage, und doch hatte es etwas Unaufhaltsames. Ich setzte mich ans Ufer, zog die Knie an mich und lauschte. In diesem Rauschen hörte ich sie, ihre Stimme, ihr Lachen, das ferne Echo eines Sommers, der nie ganz vergangen war. Ich erinnerte mich an jenen Abend, als der Himmel wie ein glühendes Versprechen über uns hing. Lea hatte ihre Schuhe ausgezogen und war barfuß durchs Gras gelaufen. Ihre Schritte waren leicht, fast tanzend, und sie hatte gesagt, dass sie den Sommer nie verlieren wolle. Ich hatte gelacht, hatte gesagt, dass Sommer immer wieder kommen, dass die Zeit uns alles zurückgibt, wenn wir geduldig genug sind. Sie hatte mich angesehen, mit diesem Blick, der durch alles hindurchging, und leise geantwortet: Nein, Jonas, Zeit gibt uns nichts zurück. Sie lässt uns nur lernen, zu behalten, was wir fühlen. Damals hatte ich nicht verstanden, was sie meinte. Jetzt schon. Eines Nachmittags fand ich im alten Schuppen eine Holzkiste, die mir nie aufgefallen war. Staub bedeckte sie, Spinnweben zogen feine Linien darüber. Ich öffnete sie, vorsichtig, und entdeckte darin alte Dinge, ein Tagebuch, getrocknete Blumen, eine kleine Polaroid-Kamera, die langs kein Licht mehr sah. Auf dem Boden der Kiste lag ein zerknitterter Zettel, kaum lesbar. Für später stand darauf in Leas Handschrift. Ich lächelte, ein leises Zittern in der Brust. Später war jetzt. Ich nahm das Tagebuch, setzte mich in den Schatten eines Apfelbaums und begann zu lesen. Es waren keine großen Worte, keine Geständnisse, nur kurze Sätze, kleine Beobachtungen, wie Atemzüge. Heute rutscht das Gras nach Kindheit. Er lächelt, wenn er denkt, ich sehe es nicht. Vielleicht ist Liebe das, was bleibt, wenn man nichts mehr erklären muss. Ich las stundenlang, und mit jedem Satz wurde sie mir nahe. Nicht als Erinnerung, sondern als Gegenwart, als etwas, das sich weigert, vergangen zu sehen. Ich spürte, dass Heilung nicht im Vergessen lag, sondern im Ausschalten der Stille, in der man noch einmal hört, was man verloren hat.
Als die Sonne unterging, füllte sich der Himmel mit weichem Gold. Ich ging zum Fluss zurück, das Tagebuch in der Hand. Das Wasser glitzerte, trug den Tag davon, und der Wind war warm, wie ein letzter Hauch des Sommers. Ich setzte mich auf die Brücke, dieselbe, auf der wir damals gesessen hatten. Ich schlug das Tagebuch auf, nahm den Brief heraus und legte ihn auf die Holzplanken. Dann sprach ich leise: Ich weiß jetzt, was du meintest, Lea. Zeit gibt uns nichts zurück. Aber sie lasst uns zurückkehren, um zu sehen, was wir waren. Ich ließ den Brief los, sah so, wie der Wind ihn nahm. Das Papier flatterte kurz, drehte sich, dann glitt es ins Wasser. Es trieb davon, drehte sich, verschwand. Ich fühlte keinen Schmerz, nur eine sanfte Wehmut, wie eine Welle, die sich bricht und wieder ins Meer geht. Ich blieb lange sitzen. Der Himmel färbte sich violett, dann blau, dann dunkel. Sterne erschienen, einer nach dem anderen, wie kleine Erinnerungen an das, was Licht war. Ich dachte daran, wie Lea einmal gesagt hatte, dass Sterne die Briefe der Nacht sind, und vielleicht, dachte ich, hatte sie recht. Vielleicht war jede Erinnerung ein Stern, den wir tragen, selbst wenn er längst erloschen ist. In den folgenden Tagen begann ich, das Haus zu ordnen. Ich fand alte Fotos, vergilbte Postkarten, Kassettentapes mit Liedern, die wir einmal gehört hatten. Ich hörte sie an lesen, während draußen der Wind durch die Bäume sog. Es war kein Trauen mehr, es war eine Art Gespräch, das weiterging, obwohl einer schwieg. Ich begann zu schreiben. Kein Tagebuch, kein Brief, nur Gedanken, die kamen und gingen, über das, was bleibt, über das, was wir verlieren, wenn wir so lange festhalten, über die Schönheit des Vergänglichen. Jede Zeile war ein Atemzug, ein Schritt hinaus aus der Vergangenheit. Eines Abends, als die Sonne tief stand, fuhr ich mit dem Fahrrad hinunter zum See. Das Wasser war ruhig, spiegelte den Himmel wie ein stilles Versprechen. Ich stellte das Fahrrad ab, zog die Schuhe aus und ging barfuß ins seichte Wasser. Es war kalt, klar und doch vertraut. Ich blickte hinaus und sah das Licht tanzen. In diesem Moment fühlte ich mich, als hatte die Zeit einen Kreis geschlossen. Alles, was ich gesucht, verloren, verstanden hatte, lag hier, zwischen Himmel und Erde, zwischen Erinnerung und Gegenwart. Ich atmete tief, lächelte und flüsterte: Danke, Lea. Der Wind antwortete mit einem leisen Rascheln im Schilf. Und irgendwo in dieser Stille war sie da. Nicht als Schatten, nicht als Schmerz, sondern als etwas, das Frieden tragt. Spät in der Nacht kehrte ich zurück, im Fenster spiegelte sich der Mond, rund und klar. Ich setzte mich ans Bett, nahm das Tagebuch ein letztes Mal zur Hand und schrieb. Manchmal verliert man, um sich zu erinnern. Manchmal erinnert man sich, um zu finden. Und manchmal genügt es, still zu sein, damit das Leben wieder zu atmen beginnt. Ich legte den Stift beiseite, atmete aus. Draußen begann der Morgen zu dämmern, ganz leise, fast unsichtbar. Die Nacht hatte mich zurückgegeben. Die Tage wurden kühler, der Sommer zog sich langsam zurück, wie ein Atem, der nicht endlos sein kann. Morgens lag Nebel über den Feldern, und das Licht fiel weich auf die Dächer des kleinen Dorfes. Ich wachte früh auf, hörte den Wind durch die Fenster ziehen und spürte, dass etwas sich verändert hatte. Nicht in der Welt, sondern in mir. Ich ging hinunter in die Küche, machte Kaffee, setzte mich an den alten Holztisch. Der Dampf stieg auf und für einen Moment roch alles nach zu Hause. Nicht nach dem, was war, sondern nach dem, was bleiben durfte. Ich sah hinaus in den Garten. Die Äpfel begannen zu fallen, eines nach dem anderen, leise, geduldig. Ich dachte an Lea, nicht an den Schmerz, nicht an den Verlust, sondern an die Wärme, die sie hinterlassen hatte. Ich erinnerte mich an ihr Lachen, an den Klang ihrer Schritte auf dem Kiesweg,
Und die Art, wie sie die Sonne in den Händen hielt, als wäre sie etwas Zerbrechliches. Ich merkte, dass ich sie nicht mehr suchte. Ich trug sie bereits in mir, leise, wohlständig. An einem Sonntag ging ich in die Kirche. Sie war fast leer, nur ein paar Kerzen brannten. Der Geruch von Wachs und Holz erfüllte den Raum. Ich setzte mich in die letzte Reihe, legte die Hände auf die Knie und schloss die Augen. Keine Worte, kein Gebet, nur Stille. Ich dachte, dass vielleicht das, was wir Liebe nennen, nichts anderes ist als diese Stille. Nicht der Anfang, nicht das Ende, sondern der Raum dazwischen. Ein alter Mann setzte sich neben mich. Er trug einen grauen Mantel, seine Hände waren faltig, aber ruhig. Wir sahen uns kurz an, nickten uns zu, sagten kein Wort. Doch in diesem Schweigen war Verständnis. Als die Glocken lauteten, erhob er sich, ging langsam zum Ausgang und ich blieb noch einen Moment sitzen. Das Licht fiel durch die bunten Fenster, brach in 1000 Farben. Und ich dachte, dass vielleicht auch Erinnerung so ist gebrochen, bunt, unvollständig und doch schon. In den nächsten Tagen begann ich, das Haus zu renovieren. Ich strich die Wände, reparierte den Zaun, pflanzte neue Blumen. Die Hände voller Farbe, die Gedanken still. Es war, als würde ich mit jedem Pinselstrich etwas zurückgeben, das lange geschwiegen hatte. Am Abend, als ich auf der Veranda saß, hörte ich das ferne Lauten der Kühe, das Rufen der Vögel, der Himmel färbte sich orange, dann rot, dann violett. Ich hatte das Gefühl, dass der Sommer sich verabschiedete, nicht mit Lärm, sondern mit einem letzten leisen Gruß. Ich dachte an den Satz, den Lea einst schrieb: Verzeihen ist das letzte Wort der Liebe. Damals verstand ich ihn nicht, heute schon. Ich sah in den Himmel und flüsterte, ich verzeihe dir, und ich hoffe, du verzeihst auch mir. Der Wind kam auf sanft, warm, wie eine Hand auf meiner Schulter. Ich lächelte. Ein paar Tage später kam ein Brief. Kein Absender, nur ein Name, Clara. Ich erinnerte mich, dass sie Leas Freundin war. Damals vor vielen Jahren. Ich öffnete den Umschlag vorsichtig. Lieber Jonas, stand da. Ich weiß nicht, ob du dich erinnerst. Ich war oft mit Lea im Garten, als wir jung waren. Ich habe ihre letzten Notizen gefunden und ich glaube, sie sind für dich. Ich las die Zeilen und meine Hände begannen zu zittern. In dem Brief war ein kleines Stück Papier beigelegt, mit einer einzigen Zeile in Lesschrift. Wenn du dies liest, hoffe ich, dass du lächelst. Ich tat es, ohne Tränen, ohne Bitterkeit, einfach so. Ein stilles, ehrliches Lächeln. In jener Nacht saß ich wieder an der Brücke. Das Wasser floss ruhig, der Himmel war klar, der Mond stand über den Feldern. Ich dachte nicht mehr an gestern, nicht an das, was hatte sein können. Ich dachte an das Jetzt, an die Luft, den Fluss, den Mond. Ich nahm einen kleinen Stein, warf Eilchen ins Wasser und sah zu, wie sich die Kreise ausbreiteten. Jeder Ring wurde größer, blasser, bis er verschwand. Ich verstand, dass so Erinnerung wirkt. Sie sieht Kreise, breitet sich aus, wird Teil von allem, was folgt. Ich atmete tief, legte die Hände auf das Holz der Brücke und flüsterte, Danke für alles. Dann schloss ich die Augen und lauschte. Kein Schmerz mehr, keine Sehnsucht, nur Frieden. Der Herbst kam früh in jenem Jahr. Nebel legte sich über die Felder, das Gras wurde golden. Ich begann, wieder zu schreiben, nicht über Lea, nicht über Verlust, sondern über das Leben selbst. Über Stille, über die Schönheit kleiner Dinge, über das, was bleibt, wenn man aufhört zu suchen. Eines Morgens kam ein Reh in den Garten. Es stand dort ruhig, sah mich an und für einen Moment hatte ich das Gefühl, dass alles eins war, Vergangenheit, Gegenwart, Erinnerung. Ich lächelte und das Reh verschwand zwischen den Bäumen. Als der erste Schnee fiel, stand ich am Fenster.
Der Garten war weiß, die Welt still. Ich dachte daran, wie Lea einmal gesagt hatte, dass Schnee die Art der Welt ist, neu zu beginnen. Und vielleicht hatte sie recht. Ich nahm eine leere Seite, schrieb langsam, heute beginnt etwas Neues. Kein Abschied, kein Wiedersehen, nur das Leben, das weitergeht mit stiller Dankbarkeit. Ich legte den Stift nieder, ging hinaus, spürte den Schnee unter meinen Füßen. Die Kälte war klar, ehrlich und irgendwo in der Ferne hörte ich den Fluss. Ich hob den Blick zum Himmel und zwischen den fallenden Flocken glaubte ich, eine leise Stimme zu hören, sanft, vertraut. Ich bin hier, sagte sie. Immer, wenn du dich erinnerst. Ich schloss die Augen, atmete aus, und der Schnee fiel weiter, ruhig, endlos, wie Zeit, die heilt. Die Nacht kam still, und das Haus atmete Frieden. Ich saß am Fenster, eine Tasse Tee in der Hand, und blickte hinaus in die weiße Welt. Es war, als hatte das Leben mir ein Versprechen gegeben. Kein neues Glück, keine große Zukunft, nur diesen einfachen, stillen Frieden. Und manchmal dachte ich, ist das genug? Der Winter blieb lange. Wochen, in denen die Welt still war, als hielte sie den Atem an. Morgens, wenn ich aufwachte, war das Fenster gefroren und der Atem zeichnete kleine Wolken in die Luft. Ich zündete das Feuer an, setzte mich davor und lauschte dem Knistern. Es klang wie ein Gespräch, das man nicht mehr führen muss, weil alles schon gesagt ist. Ich hatte gelernt, allein zu sein, ohne einsam zu werden. Die Tage waren ruhig, fast durchsichtig. Ich schrieb viel, trank Tee, ging spazieren. Jeder Schritt im Schnee hinterließ Spuren, die bald wieder verschwanden. Und das war gut so. Eines Morgens, kurz nach Sonnenaufgang, ging ich hinunter zum Fluss. Der Nebel lag tief, das Wasser floss trage unter einer dünnen Schicht Eis. Ich blieb stehen, legte die Hand auf das Geländer der alten Brücke und schloss die Augen. Ich fühlte mich nicht mehr wie der Mann, der ich war, als alles begann. Etwas war in mir still geworden, wie ein Lied, das zu Ende gesungen ist, aber weiter klingt irgendwo im Hintergrund. Ich dachte an Lea, nicht als Erinnerung, sondern als Teil von mir. Sie war nicht fort, sie war in jeder Bewegung des Wassers, in jedem Lichtstrahl, der durch den Nebel fiel. Ich brauchte kein Zeichen mehr. Ich verstand, dass Liebe nicht vergeht, sie verändert nur ihre Form. Später, als ich nach Hause kam, fand ich ein kleines Notizbuch auf dem Tisch. Ich wusste nicht mehr, ob es meines war oder ihres. Die Seiten waren leer, bis auf eine. Leben heißt, den Mut zu haben, wieder zu fühlen. Ich las es fast flüsternd und schloss das Buch. Draußen fiel Schnee, dichter, leiser. Ich dachte, vielleicht beginnt jeder Winter, so mit einem leeren Blatt und der Hoffnung, dass etwas Neues wachsen darf. Ich zündete eine Kerze an, stellte sie ans Fenster. Der Wind wehte, die Flamme flackerte, aber sie erlosch nicht. Ich sah ihr lange zu. Am Abend kam Clara vorbei. Wir sprachen kaum. Sie brachte Brot und wir aßen still. Dann spielte sie leise auf dem alten Klavier, das seit Jahren unberührt geblieben war. Die Töne füllten das Zimmer zitternd warm. Ich saß daneben, und zum ersten Mal seit langem fühlte ich nicht den Wunsch, in die Vergangenheit zurückzukehren. Ich war da, ganz da. Als sie ging, sagte sie leise, Lea war stolz auf dich. Ich nickte nur, keine Worte konnten das ausdrücken, was in mir war. Spät in der Nacht, als alles dunkel war, trat ich noch einmal hinaus. Der Himmel war klar, voller Sterne. Ich atmete tief ein, und die Kälte brannte in meiner Brust lebendig rein. Ich sah hinauf und flüsterte, Danke. Nicht für das, was ich verloren hatte, sondern für das, was geblieben war. Für das Licht, das nie ganz erlischt, selbst wenn die Nacht lang ist. Ich blieb lange dort stehen, bis meine Finger taub wurden, doch mein Herz war warm. Ich wusste, dass dieser Frieden nicht laut war, nicht glanzend, aber echt.
Im Frühling, als das Eis schmolz, füllten die Bäche sich wieder mit Wasser. Die Vögel kehrten zurück und das Gras begann zu wachsen. Ich öffnete die Fenster, ließ den Duft der Erde herein, und es war, als atmete das Haus wieder. Ich setzte mich an den Schreibtisch, nahm das Notizbuch und schrieb: Für Lea, für alles, was war, für das Leben, das bleibt. Ich schloss das Buch, legte es beiseite und lächelte. Draußen begann es zu regnen, sanft gleichmäßig. Der Regen mischte sich mit dem Licht und alles war gut. Die Jahre vergingen. Der Garten blühte neu. Die Zeit wurde freundlich. Ich sah Kinder spielen, hörte lachen und manchmal glaubte ich, Leas Stimme im Wind zu hören. Flüchtig, hell wie eine Erinnerung aus einem Traum. Ich wusste, dass sie nie ganz fort war. Nicht in den Dingen, nicht im Himmel, sondern in allem, was ich geworden war. Ich sah den Sonnenuntergang über den Feldern und dachte, dass das Leben, so wie es ist, genügt. Kein großes Ende, kein lauter Abschied, nur ein stilles Weitergehen. Und wenn die Nacht kam, zündete ich wieder eine Kerze an. Sie brannte ruhig, das Licht tanzte an den Wänden. Ich legte mich hin, schloss die Augen, und in diesem letzten Gedanken, bevor der Schlaf kam, hörte ich die Welt atmen. Sanft, ruhig, friedlich, wie eine Erinnerung, die bleibt.